Grüezi wohl, guten Tag. Ja, danke vielmals, dass Sie mich da eingeladen haben zum Zmorgen. Ah, ist ein bisschen ein spezielles Bewerbungsgespräch, aber finde ich mal cool, so beim Zmorgenessen. Ich nehme gerne einen ganz normalen Kaffee einfach mit Milch. Danke vielmals. Oh, mal schauen, junger Mann, wie Sie reagieren, wenn Sie ihnen das Falsche bringen. Das wird auch entscheidend sein, ob Sie die Stelle bekommen oder nicht. Ja, danke vielmals, merci vielmals, sehr lieb. Oh, jetzt sehe ich gerade, jetzt hat sie mir gerade Rahm gegeben anstatt Milch. Aber macht ja nichts, ist ja gar kein Problem. Ich meine, ist auch ein harter Job, oder, was sie macht. Simon, danke nochmal fürs Gespräch, vielen lieben Dank. Schnell schauen, ob ich endlich mal ein Mail bekommen habe. Ist ja schon 2 Wochen her, wo ich mit Ihnen ein Gespräch hatte. Immer noch nicht da. Soll ich mich mal melden? Warte mal, sehe ich das richtig? Habe ich endlich ein Mail bekommen? Die wurden abgelehnt aufgrund des Verhaltens beim falschen Kaffee. Wie bitte? Ja, wie hätte ich denn sollen reagieren? Ich die Frau sollen zusammenschießen oder sagen, hey, sorry, das ist ein falscher Kaffee. Das kommt nie mehr wieder vor. Hä? Das war ein Test gsi. Ich meine, ich verstehe ja, dass es einen Test muss geben, aber beim Zmorgenessen, zum Einladen, zum Kennenlernen, gibt es noch irgendetwas, wo kein Test ist?